In diesem Video zeige ich dir einen wirklich genialen Trick. Danach wirst du deine Dachflächenfenster nie wieder anders reinigen wollen. Denn mit der Zeit werden diese natürlich schmutzig, aber du hast bestimmt keine Lust auf Fensterputzen, denn das ist doch ziemlich anstrengend und irgendwie auch eine sehr nervige Aufgabe. Doch zum Glück gibt es dafür einen wirklich genialen Trick, den ich dir jetzt zeigen möchte. Dafür sollte das Wetter aber anders sein, als du es jetzt siehst, denn es sollte regnen. Denn wenn es regnet, brauchst du nur noch eine weitere Zutat und das ist herkömmliches Spülmittel. Dieses kannst du jetzt auf das Fenster geben. Das heißt, ich öffne das Fenster jetzt und gebe am oberen Ende des Fensters etwas von dem Spülmittel. Danach schließe ich das Fenster wieder und jetzt sorgt der Regen dafür, dass das Fenster hier gereinigt wird in Kombination mit dem Spülmittel. Das heißt, du kannst jetzt dabei zuschauen, wie dein Fenster, zumindest von außen, richtig schön gereinigt wird. Von innen musst du dein Fenster natürlich weiterhin putzen. Das funktioniert mit dieser Technik natürlich nicht. Doch es wird dir schon einige Arbeit abgenommen, dadurch, dass das Fenster jetzt so von außen richtig schön gereinigt wird. Am allerbesten funktioniert das natürlich, wenn es richtig schön stark oder über einen längeren Zeitraum regnet. Ich zeige dir gleich auch noch das Endergebnis, damit du sehen kannst, wie gut dieser Trick wirklich funktioniert. Denn nachdem der Regen aufgehört hat, kannst du dann auch schon sehen, wie das Fenster danach aussieht und das Ergebnis kann sich auf jeden Fall sehen lassen. Möchtest du jetzt außerdem noch wissen, wie du deine Spüle auch wieder richtig schön zum Glänzen bekommen kannst, dann schau dir unbedingt das Video an, welches ich dir an dieser Stelle verlinke. Außerdem würde ich mich über einen Daumen nach oben wirklich sehr freuen und vergiss auch auf gar keinen Fall, diesen Kanal zu abonnieren und die Glocke zu aktivieren, damit du dann auch in Zukunft kein neues Video mehr verpasst.